Yan, niloloko mo ako. Ah. Niloloko mo ako, tita. Wir haben Holz genommen. Das gab's noch. Wir konnten nicht schweißen oder schleifen oder Metall schneiden. Wir brauchten keine Anlage, die 20 Jahre hält. Nur eine, mit der wir gut testen konnten. Ah? Ah? Wir haben Wasser. Es war ein Tag. Kalingan mo siya, pe. Kanina iyak-iyak. Gusto niya talaga dili ihiga, dili matulog. Pinatulog ko siya. Nagmanya. Mit den Hoffmans nach Guyana zu gehen. Ay, kaya buyag no. Dako na dyan siya no. Bako na siya, pe. Oy. Es war ein Albtraum. Hindi na siya, baby. Eh, bibi damulag na. Budamulag naman ang bebe. Wasser war mir Ang egal. bebe. Bis zum Brust im Bach. Tara, tara. Ako yung nauhong sa una. Zitterale,